Heute zeige ich dir 2 Übungen, die du trainieren solltest mit dem Astra. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video rund ums Trompetespielen. Mein Name ist Nico von Nikolaikam Trompetentraining. Der Astra, einige besitzen den schon und fragen, wie kann ich mit dem Astra vernünftig trainieren? Das heißt, welche Übungen sollte man machen, welche Übungen sollte man nicht machen? Und da gehen wir heute drauf ein und ich zeige euch die 2 Übungen, die absolut sinnvoll sind, mit dem Astra zu trainieren. Wie ihr seht, ihr habt ein Astra, für diejenigen, die es noch nicht kennen, es ist eine Röhre, da steckt man eben das Mundstück drauf, also wie eine Art Mundrohr bei der Trompete. Hier in dem Käfig schwebt dann eine Kugel, man sollte versuchen, die mindestens im obersten Drittel bzw. ganz oben schweben zu lassen. Man hat unterschiedliche Stärken der Bälle, das heißt unterschiedliche Gewichtungen. Der kleinste in weiß, dann kommt grün, dann kommt der große in weiß und der große in rot und das ist die Reihenfolge der Schwere der einzelnen Styroporbälle. Wir nehmen mal den leichtesten und starten genau mit der ersten Übung. Jetzt geht es darum, dass wir eben Luft fließen lassen und das am besten natürlich mit unserem Mundstück, deswegen auch dieses nahe mit dem Astra am Trompetespielen trainieren, dadurch, dass eben das Mundstück hier zum Einsatz kommt. Das heißt, wir haben jetzt hier die leichteste Kugel in dem Astra. Wenn ich die unten nach unten fallen lasse, seht ihr die kleine Styroporkugel und die versuche ich jetzt mit dem Luftstrom durch das Mundstück eben zum Schweben zu bekommen. Das heißt, ich mache meinen Trompetenansatz und lasse die Kugel eben oben schweben. Wichtig ist, dass jetzt am Anfang noch kein Buzzing-Ton kommt. Das heißt, man hat die Luftöffnung, die Lippenöffnung so geöffnet, dass eben kein Lippeneinschwingen passiert. Die Luft strömt durch das Mundstück, man ist auch nahe am eigenen Trompetenansatz und versucht dadurch eben die Luft fließen zu lassen und dementsprechend natürlich die Kugel ins Schweben zu bekommen. Wir starten mal einen zweiten Versuch und nehmen jetzt die nächste schwerere Kugel, das heißt die grüne Styroporkugel. Und man merkt dann auch schon, wenn man damit trainiert, es wird schwerer. Noch eine Stufe schwerer, dementsprechend natürlich die weiße große Styroporkugel. Schon etwas schwerer und jetzt noch die letzte Stufe, die 4., nämlich die rote Styroporkugel. Also man trainiert damit die Luftgeschwindigkeit und hat natürlich dadurch automatisch ein visuelles Feedback, indem man eben sieht, wie diese Kugel fliegt. Fliegt sie überhaupt? Auf welchem Bereich fliegt sie? Ist sie ganz oben an der Decke von dem Astra? Dann kann man ohne Probleme auf die nächste Kugel wechseln. Ist das nicht der Fall, dann ruhig noch länger mit dieser Schwere trainieren. Das war die erste Übung. Wichtig dabei ist immer aufs eigene Körpergefühl zu achten, dass der Hals offen ist. Das heißt nicht, dass man zudrückt, während man diese Übung macht. Man darf die Backen auch nicht aufblasen. Und ganz wichtig, und das finde ich bei diesem Gerät auch wirklich klasse, man bekommt ein Gefühl für den Stützimpuls. Das heißt, man merkt richtig, wie unten im Bauch die Zwerchfellmuskulatur aktiv zupackt und man spürt natürlich dann erstmal natürlich das Zwerchfell und man sieht zweitens natürlich auch den Ball fliegen. Also hier geht es darum, dass man Luftgeschwindigkeit bzw. auch Druckkompression trainiert. Wir gehen in die zweite Übung. Jetzt hat es mit Buzzing zu tun. Wir nehmen jetzt hier wieder den ersten Ball, das heißt den leichtesten dieser 4. Und jetzt ist es wichtig, dass du nicht wie am Mundstück klare Tonhöhen, Dreiklänge etc. basst, Lippen summst, sondern es geht darum, dass der Ball leicht ins Schweben kommt. Das Problem ist, wenn wir jetzt versuchen, den Ball genauso wie bei der ersten Übung versuchen, oben an der Decke von diesem Astra schweben zu lassen, dann drücken wir zu sehr auf die Lippenmuskulatur. Wichtig bei mir ist immer, dass es möglichst geschmeidig läuft. Das heißt, wir trainieren locker, wir trainieren weich und vor allem ohne Belastung mit dem Astra. Los geht's, ich zeige euch die Übung mal. Man hat gesehen, der Ball schwebt jetzt nicht in der Mitte oder ganz oben, sondern er schwebt nur leicht über der Öffnung. Ich habe ein gutes Gefühl, ich habe ein gutes Lippengefühl, ein gutes Buzzing-Gefühl, die Luft fließt weich und der Ball kommt ins Schweben. Das reicht schon komplett aus. Würde ich jetzt mehr machen,
drücke ich mir meine Lippen nur kaputt. Und das Problem habe ich dann auch wieder beim Trompetespielen. Trainiere ich hier mit zu viel Druck, spiele ich natürlich dann dementsprechend auf der Trompete auch mit sehr viel Druck, mit sehr viel Kraft. Und das möchte ich natürlich nicht trainieren, denn ich arbeite ja dann permanent gegen meinen eigenen Körper. Wir gehen jetzt mal auf die Stufe 2, das heißt auf die grüne Styroporkugel. Und auch hier wieder mit dem gebassten Ton versuchen wir diese kurz über der Öffnung schweben zu lassen. Es gibt hier eine kleine Öffnung, an der eben die Luft rausströmt. Auf dieser Seite und eben auch auf dieser Seite. Natürlich haben wir in dieser Pfeife natürlich die Bohrung. Das heißt, unser Ball fängt an zu schweben. Wenn ich jetzt etwas zu wenig Luft gebe, dann schließt sich immer diese Öffnung. Das heißt, hört man dann ganz deutlich. Ich muss natürlich versuchen, dass der Ball im Schweben ist, aber wieder mit dem Hinweis, nicht draufdrücken. Es geht immer nur auf die Lippen. Denk an die Luft. Denk an den schwebenden Ball und denk an dein Körpergefühl, das immer angenehm sein sollte. Jetzt haben wir es ganz deutlich gehört, dieses permanente Öffnen und Schließen. Ich gebe jetzt leicht etwas mehr, das heißt, ich bewege mich jetzt schon in der Lautstärke Forte. Und das ist das Maximum, was ich mit der Übung mache. Ich empfehle meinen Schülern auch immer, nur mit dem leichtesten, das heißt dem kleinen weißen oder eben den kleinen grünen Ball beim Buzzing zu trainieren. Sobald ich auf die großen Bälle gehe, die liegen natürlich nicht in dem Loch, man kann es hier ganz gut erkennen, er liegt jetzt hier in der Vertiefung und dadurch, dass die Luft hier rausströmt, geht natürlich auch der Ball in Bewegung. Nehme ich einen größeren Ball, das zeige ich euch mal. Ihr werdet sehen, der passt natürlich nicht mehr in diese Öffnung rein, das heißt, der liegt viel weiter von der Öffnung entfernt, nämlich oben auf dieser Vertiefung. Und jetzt brauche ich natürlich viel mehr Luftdruck mit dem Buzzing, dass der anfängt zu schweben. Auch hier wieder der Hinweis, da drücke ich mir nur auf die Lippen, eventuell geht sogar der Hals eng oder ich baue zusätzlich Druck auf. Und das möchte ich natürlich nicht trainieren, sondern ganz im Gegenteil. Ich möchte mit dem Astra trainieren Luftdruck, Kompression und natürlich Luftfluss. Luftgeschwindigkeit spielt da natürlich auch eine Rolle. Dann fliegt der Ball eben hoch. Sobald es aber ums Buzzing geht, immer daran denken, dass die Lippe geschont werden soll. Ich habe natürlich Luftfluss, ich habe jetzt aber auch die verschlossene Lippe, die eben dann zum Buzzing führt und einen Ball, der mir visualisiert, dass die Luft zum Beispiel gleichmäßig fließt. Draufdrücken würde ich mit dem Astra und beim Buzzen niemals. Locker bleiben, weiche Luft, diese konstant nach außen geführt in der Lautstärkenstufe Mezzo Forte bis Maximal Forte und dann ist das Training mit dem Astra auch in Ordnung. Das Schöne ist natürlich hier, man hat immer das visuelle Feedback über diese fliegenden bzw. schwebenden Bälle. Das habe ich bei anderen Geräten nicht, beziehungsweise da geht es um andere Punkte, die ich trainieren möchte. Mit dem Astra Luftfluss, Luftgeschwindigkeit, Kompression bzw. beim Buzzing einen gleichmäßigen, weichen, Mezzoforte, Forte Luftstrom bzw. Buzzington. Und das ist alles, was ich mit dem Astra trainiere. Alle anderen Übungen mache ich auf der Trompete, mache ich separat mit dem Mundstück, auf dem Buzzer etc. pp. Mit anderen Trainingsgeräten eben. Aber das mit dem Astra absolut ausreichend. Ich wünsche euch viel Erfolg dabei mit dem Astra und eurem Trompetespielen. Schreibt in die Kommentare, welche Übungen ihr macht bzw. wie es bei euch funktioniert und am Ende natürlich wieder ein Like und ein Abo dalassen. Das freut mich ganz besonders. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompetespielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.